Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Minecraft. Da, ja, ich hätte fast wieder sagen, Let's Play Minecraft Together, das ist so lange kein Singleplayer Let's Play mehr aufgenommen. Aber ja. Und auch noch ein bisschen weiterbauen. Es ist wie üblich so, wenn ich offscreen etwas machen, so etwas zum Beispiel in der Hühnerfarm oder so Boden ausheben oder irgend sonst etwas offscreen bauen, dann passiert es mir immer wieder, dass ich dann noch Zeug baue, die ich eigentlich im Let's Play wollte machen. Darum habe ich jetzt da, jetzt haben wir da bei der Brücke, habe ich jetzt noch so Stege hingemacht, ja. Da ist aber noch ein bisschen blöd, da muss ich dann noch ändern und da habe ich noch so ein, ja, habe ich die Weizenfarm und so noch ein bisschen gemacht und da im Hühnerstall, ja, keine Ahnung. So, dann, was ich noch wollte sagen, bei diesem Part hat es mir aus irgendeinem Grund, und ich habe echt keine Ahnung wieso, den Sound nicht aufgenommen, also der von Minecraft schon, aber mein Sound und Musik nicht. Darum tue ich jetzt nachvertonen, ja, darum passt es auch nicht immer genau. Darum macht der, der da auch wirklich etwas anderes als das, was ich sage. Ja. Jetzt brauche ich noch Holz und Stege, genau, dass ich da kann bauen kann. So, es sieht recht scheiße aus, da mache ich jetzt da eins tiefer. Aber das Problem ist, da kommen vielleicht die Hühner ruhen, da muss ich schauen. Ja, so kommen vielleicht die Hühner ruhen. Da habe ich aber am Anfang nicht gemerkt und da sind mir zwei Hühner abgehauen, das ist ein scheiße. So habe ich wenigstens da können zumachen, mache aber nachher alles wieder rückgängig. Ja. So, jetzt ist ein schöner Weg drüber. Genau, jetzt ist das erste Huhn abgehauen. Jetzt da natürlich möglichst schnell Boden wegmachen. Ja, super, wieder mal mit der Pickaxe gehen, Ding wegbauen. Dort. Und da war ja die Hühnerfarm noch ganz anders gewesen als in Part 16. Nein, ich mein Part 17, sorry. Da gibt es zwar noch nicht, aber ja. Ich habe Screen noch ein bisschen weitergemacht. Es hat mich voll verarscht gehabt. Ich habe so Part 15 und 16 am Stück aufgenommen gestern. Und dann. Ja, so, jetzt locken wir mal da Hühnli da rein. Komm, Hühnli. Ja, die Strömung ist stark, so eine Verarschung. Jetzt grabe ich das Loch in die Wand. Ja, Mann, es ist so blöd zum Nachbetonen. Wie soll ich das machen? Ja, es hat mich so verarscht gehabt gestern. Ich habe zwei Parts am Stück aufgenommen gehabt, 15 und 16. Bei 16 hat es den Ton, bei 15 einfach nicht. So, jetzt graben wir da mal ein Loch in die Wand rein, da wo es keine Strömung mehr hat. Nein, jetzt hat es Hühnchen schon wieder, aber sonst alles. Und noch ein zweites Hühnchen, das ausbüchset. Wo ist jetzt Hühnchen hin? Ah, da. Komm, du, komm. Jetzt kann ich zurück zu den Dirtblock noch wegmachen. Dann ist das Hühnchen wahrscheinlich schon wieder weg. Komm, komm, komm. Ach. Komm. Komm, rein mit dir, ja. Ah, ja, gut. Und zum. Und jetzt da das Zeug noch wegmachen in der Decke. Ja, nein, das habe ich jetzt später gemacht, sorry. So, dann würde ich mal sagen, mache ich mal das Zeug da weg. Und mache da einen Stegen nur und dann Pressure Plates weg. Ja, zwar. Ja, da wäre noch gescheit. Aber dann mache ich gerade am besten das Ganze ein bisschen anders. Das wäre vielleicht noch gescheit. Ja, voll. Aber das Problem ist, da geht gar nicht gut, weil genau, das ist der grösste Fail. Ja. Nein, nicht abgumpen, nein, gut. Ist da, ja, keine Ahnung, was mache ich? Jetzt wollen wir schauen, Leute, jetzt baue ich das Zeug hin und nachher baue ich es gleich wieder ab, weil es scheiße ist. Und jetzt muss ich schauen, oha. Das ist mal blöd. Ich sehe nicht, dass ich nicht rauskomme, jetzt baue ich sogar das Dach weg. Die Stege im Dach hin. Hm. Ich merke, dass es abartig scheiße aussieht. Oh. Ah. Holy shit. Sorry. Ah. Und jetzt baue ich das Ganze wieder ab. Wenn es blöd so ist. Ach komm, ey. Ist doch langweilig so. Ja, das darf mir am besten nicht passieren, aber ich weiß wirklich nicht, wieso das nicht aufgenommen hat. Pff. Aber ich kaufe mir, glaube ich kaufe mir jetzt wirklich eh ein neues Headset auf die Weihnachten. Aber ich weiß noch nicht, ob mir das von Logitech das G35 oder G930 soll kaufen. Aber ich glaube fast, ich kaufe das G35, ist ein bisschen billiger. Und die Vorteile vom G930 sind eigentlich eh fast nur, dass es 7.1 hat, Sound, also Surround Sound und kabellos ist. Aber da brauche ich eigentlich beides nicht, mir geht's hauptsächlich ums Aufnehmen. Also um die Soundqualität vom Aufnehmen und nicht um die Soundqualität von der Kopfhörer eigentlich. Ja. Genau. Ich könnte da gerade noch da so Ding machen, genau. Voll. Ah, ich muss mein Texture Pack nachher noch updaten, das schießt mir jetzt schon an. Wahrscheinlich macht es wieder nicht, und mein Texture Pack ist lange nicht mehr so. Das eigentlich schon, aber ein paar Texturen sind noch nicht so richtig gut. Ja. Und da mache ich jetzt genau mit euch, genau, da habe ich ja noch ein bisschen vergrößert. Und ich mache offscreen, nach Part 16 mache ich offscreen an die Hühnerfarm weiter und mache sie 3 tief oder hoch, je nachdem, wie man es anschauen. Und dann tropft es nachher immer so ein bisschen von der Decke ab, aber ja. Wir schauen den Part selber. Der ist aber logischerweise noch nicht online. Ja. Ich zwar schon. Ja, okay. Und die Hühner, die Getreidefarm vom Let's Play Together müssen wir euch ziehen, anschauen. Aber, ja, keine Ahnung, nein, das ist nicht gut. Ihr ziehen. Nein, das ist aber anschauen. Ja. Und jetzt mache ich dann noch Pressure Plates ein, sodass wir durchlaufen kann. Ja, genau, weil jetzt nicht hinkommen, mache ich Pressure Plates ein, das ist gescheit. Genau. Und nachher mache ich es überall hin. Brauche ich aber logischerweise noch mehr Pressure Plates. So, dann würde ich sagen, gehen wir noch ein bisschen Holz holen jetzt. Oder habe ich noch im Inventar? Moment, ich muss schnell schauen. Jetzt schaue ich nicht, das ist blöd. Ja. So. Ja, jetzt gut. Doch, ich habe noch genug gemacht, das war Pressure Plates. Hätte es zwar gelohnt, hätte ich gerade Kanale machen, ich brauche nachher eh noch mehr wahrscheinlich. Jetzt der sieht auch noch. Und jetzt wird es schon wieder Abend und meistens verhänge ich es und spielt einfach weiter. Was mir noch viel mehr passiert ist, dass ich dann anfange aufzunehmen, wenn es gerade Nacht wird. Das ist echt ziemlich blöd. Dann muss ich gerade am Anfang Let's Play noch schlafen. Das regt am meisten auf. So, Deli und da noch ein Backi. Und da noch einer hin. Und da noch einer. So, jetzt langt es wahrscheinlich gerade nicht. Oder langt es sich? 3 und da einer. Ah, wird knapp. Doch, es langt, glaub. Ja, sieht aus, als würde es lang. Ja, voll. Geil. So, jetzt noch schlafen. Ah nein, ich baue da noch ein bisschen weiter und dann, ja. Gehe ich später schlafen. Noch ein bisschen Eier verschiessen. Hätten leider nichts gebracht. Das zum Glück jetzt da hinten noch sein. Und nochmal eins. Leider sehen wir die Eier erst, wenn man mega nahe ist. Schon nichts. Für die, die mein Texture Pack verwendet. Und MX 2019 seine Let's Plays schauen. Der Gravel soll jetzt eher so machen wie der Kiesweg, aber es sieht immer blöd aus, wenn da einfach so rumliegt in der Natur. Und jetzt habe ich gerade herausgefunden, dass ich wollte es eigentlich eins tiefer machen, dass es 3 hoch ist. Aber ich will auch noch Dirt machen. Das heisst, ich muss es 2 tiefer machen und dann wieder Dirt hinsetzen. Und das heisst, ich muss es ja 2 tiefer machen. Nicht nur eins. Und da fange ich jetzt mal ein bisschen an, bauen wir da mal ein bisschen rum, ja. Aber das ist gerade ein bisschen blöd, habe ich das Gefühl. Weil dann, wenn ich das so mache, seht ihr ja, jetzt mache ich das hier und merke, dass es gar nicht geht. Weil wenn ich das so mache, dann Nein, wieso habe ich den kaputt gemacht? Ich bin so dumm. Hat er da jetzt gesehen? Dann hat es Gras gehabt und nachher muss ich das Gras von dort hin so mühsam überleiten. Aber ja, egal. Nachher mache ich dann ein bisschen offscreen weiter, ja. Das ist dann spannender. Aber den Part mache ich wahrscheinlich schon noch ein bisschen da weiter, das ist ja relativ langweilig. Sollte ich irgendeinen Gesprächsstoff haben. Und Musik habe ich auch vergessen einzufügen, hey. Also vorher, da mache ich jetzt dann noch im Nachhinein. Ja. Seht ihr, ist jetzt auch kein Gras, jetzt muss ich davon auch noch überleiten. Ah, da kommt mir gerade wieder in den Sinn, wie der sich da gemacht hat bei seiner Hühnerfarm. Eine riesige Leiter an der Oberfläche, krass. So, dann mache ich jetzt, dass ich das Gras auf die Ebene bekomme. Und dann würde ich sagen, graben wir mal dort drüber. So ein bisschen, dass das Gras dort drüber mal hinwächst. Einfach so für Anfang. Dummes Huhn, die laufen immer dort hin, wo man steht. Wo man baut, meine ich. Raus. Komm, komm, ah, komm, komm, höher, ja, gut. Leider habe ich ziemlich viel Zeug dabei, das ich nicht brauchen, zum Beispiel so extrem viel Seeds. Und da passiert mir noch ein paar Mal jetzt, in diesem Part. Dass ich etwas nicht auflesen und etwas muss runterfallen. Ja, fail. Und, ja. Das Gras hat sich schon ein bisschen ausgebreitet. Das sollte ich noch wegmachen hier, an der Decke. Aber hey, das ist so blöd. Wenn ich noch vertue, es ist einfach langweilig, ich weiß nicht, was sagen, weil ich nicht weiss, also besser gesagt, jetzt muss ich noch einen Pickaxe holen. Aus dem Inventar. Und ich habe zum Glück noch einen Stone, aber jetzt geht's so abartig lang. Eben, weil ich weiss, was kommt, aber nur ungefähr, dann sag ich so, so jetzt kommt der da, aber nachher kommt der doch nicht da. So Zeug wie, ja, jetzt muss ich im Inventar schauen, ob ich noch da und da habe. Okay, jetzt schaue ich nicht im Inventar. Okay, jetzt schaue ich. Okay, ich habe es nicht mehr. Ah doch, ich hätte es noch gehabt, aber ich es nicht gesehen. Ja, nein, egal. Komm, mach doch ein bisschen. Wieso Gott, das könnte man spulen eigentlich. Da wäre vielleicht auch noch gescheit. Da wäre ich auch noch eine Alternative. Wenn ich das Zeug, das ich mache, nicht ganz nicht filmen, sondern einfach filmen, aber ohne Ton, also ohne Schnurren. Oder was noch geiler wäre, ich filme es, das nachher etwa 3-mal schneller abspielen oder 5-mal schneller oder so. Wenn es nicht spannend ist, zum Beispiel da offscreen das Zeug ausheben. Oder in Höhlen gehen Zeug abbauen. Und nachher dann es im Nachhinein vertonen. Also. Ich bin müde. Sorry. Dann tun ich es im Nachhinein. Dann tue ich im Nachhinein etwas dazu sagen, im normalen Tempo. Da noch Zeug wegbauen, das ist ja richtig störend. Da wäre doch eine Alternative, was haltet ihr von dem? Genau so tropft es nachher überall. Was haltet ihr von dem? Da schreibt ihr da bitte in die Comments, wenn ihr es schaut. Da interessiert mich. Weil das wäre noch geil. Das macht ein bisschen mehr Aufwand für mich, das ist blöd. Aber vielleicht mache ich das mal so, wenn es etwas ist, wo vielleicht doch noch cool ist zum sehen. Vorher, nachher oder so. Und jetzt komme ich auf die Idee, dass ich mal schlafen kann. Natürlich auch wieder am Ende vom Part und da könnt ihr wieder Stegen hinmachen. Aufs Dach und ausleuchten, das ist so dunkel. Aber es fällt da hinten vielleicht noch eine. Irgendwo. Fackel. Ah, schon viel besser. Und dann, ja, dann würde ich sagen, gehe ich mal schlafen. Und dann am nächsten Tag wache ich wieder auf. Ja, nein, wieso gehe ich jetzt nicht schlafen? Jetzt kann ich nicht schlafen, hoffe ich einmal. Egal, ah, ich voll im Griff, ja. Jetzt kann ich schlafen. Hätte sehr Sinn gemacht, da hätte ich da zu gehen, weißt du. Ah, und jetzt noch Stegen hinbauen, ja, gerade einen Schuss am besten, ja, genau. Nein, mach ich im Mund. Okay. Ah, sorry. Hey, das ist abartig ansteckend, habt ihr das schon gehabt? Wenn man eigentlich absichtlich geinet, oder wenn jemand anders absichtlich geinet, wird man so wie angesteckt. Ich habe jetzt das erste Mal nicht absichtlich geinet, weil ich gehe schlafen. Yeah, das Hühnli. Yeah. Und dann das zweite Mal habe ich einfach müssen und das dritte Mal auch. Ja, der Part ist auch wieder vorbei. Dann sage ich ciao zusammen, bis zum nächsten Part und peace.